Siebenin dressig jar lang globtisch, mich gut ausdrücken zu können. Ich war Marketing Director, Jeld Vortrage, Verandelt Millionen Vertrage. Men Wort bewegten Manchant, Verandertan Meningen, Schlossen Geschäft. Das Tisch zumindest. Bis zu jenem Marsnak Mittag, an dem mich men jarich tochte mitranan in den Ogen en und sagt, Papa, du hörst mir nie wirklich zu. Dies 5 Wort liesen das Larmimperium en Sturzen, das ich mir aufgebaut. Mir wird klar, dass ich jarzen dami verbrachtat, zu Redan, zu überzeugen, zu argumentieren, aber niemals das uralt Kunsthandwerk gelehrt, mi aufnem erzen zu hören. Was danach geschah, verandert nicht nur men Beziehungsumene Familie, sondern auch mein Gesamtverstand nie davon, was bedeutet, ein Mensch zu sein. Dies ist die Geschichte davon, wie mich dies Timer lehrt altosan Redan und wie ich lernt, das Juren die Revolutionar Standlum in eine Welt ist, die nicht offert zu schreien. Kapitel 1, der Innerlarm. Die Midlife-Crisis traf mich in Form von Schlaflosigkeit und Angstzuständen. Waren ich was in der Dunkelheit lag, wurde mir etwa beruhigend klar, mein Geste verstummt nie. Selbst wenn an der Sprachen, wartet ich nur auf meinen Satz, bereitet antworten vor, verteidigend, Argument. Die effektive Kommunikation, auf die ich so stolz war nicht weiter alle in Monolog, jetar al Dialog. Ich had die Körpersprache perfektioniert, interessiert zu wirken, nicht an den richtigen Stellen aber men Samket war imegans woander. Men froh Anna hat jarlan versucht. Du hörst mich nicht, sagt sie. Und ich antwortet, natürlich höre ich dich, du hast gerade gesagt, das. Ich wiederholt ihr Wort wie ein Papage und glaubt, das sei Juren. Ich verstand nicht, das Juren über Wort hinausgeht, das bewusst Präsenz und echt Empathie erfordert. En Aban, nach einem weiteren losen Streit über etwa, das ich nicht einmal mehr erinnere, traf ich en Entscheidung. Ich sucht Hilfe. Nicht in eine herkömmlichen Therapie, sondern in etwa tiefrem. Ein Freund erzählt mir von einem Zen-Meister, der in den Bergen Samket und Meditation lehrt. Sagt, lehrt die Kunst des tiefen Zuhören. Klang nach billigem Mystizismus, aber ich war verzweifelt. Ich büchte wasch in seinem Retreat. Ich wusste nicht, dass dies wasch der Beginn eines werden würde, die jar doern sollt. Kapitel 2, der Meister der Stil. Meister Takashi lebt in eine kleinen Holzhütte mitten im Wald. War dreinsiebzig Jahre alt, aber sein Blick hatten Klaret, da ich 7 Jahrzehnten verloren hat. Ich kam mir versertem egoan, oft auf en schnell Coaching Methode, da ich in meinem Leben anwenden konnte wie en installiert ab 15 Minuten lang erklärt ich ausführlich mein Problem. Sagt nicht. Sah mich nur mienem sanften lächeln an. Al ich fertig war, wartet ich auf sen Weset, sen Ratschlag sur emotionalement intelligent. Stade des sen fragt bist du midem Redan fertig. Ja, antwortet ich verwirrt. Gut. Danner Stand lang dem Wald zu. Danach Redan wir. Ich fühlt mich betrogen. War ich wie Standen fahren, Bomans usuren? Aber ich jorgt. Ich setzte mich auf einen Baumstamm und schloss die Augen, übt die bewusst atmen, über die ich in irgendeinem Selbsthilfebuch gelesen hat. Zuerst hört ich nur meinen Gest, men Aufgabenlist, men Sorgen, men urte über dies lächerlich erfahren. Aber nach und nach begannen an der Geräusch durch Südrangen, das Rochen des Wind in den Blättern, das Fernzwitschern en Vogel, das Murmeln en Naambach. Nach eine Stand kehrt ich zu Takashi zurück. Fragt, was ich gehört. Ich beschrieb Yachem die Geräusch des Wald. Nein, sagt les. Ich frage mich, was du in dir gehörst, al du aufgehörst, die Stil zu erzwingen. Dies frage entwaffnet mich. Die war etwa, dass ich en GST gehört. En GST vor der Stil. En GST d'avor, mimir selbst Alain zu sein. En GST, nicht genug zu sein, wenn ich nicht standig menan wert mi worten bewi. Kapitel 3, die erste Lektion. In den folgenden Tagen bragt Takashi mir etwa radikal BEI, aktiv Zuren beginnt nicht mit den Ohren, sondern mit der Bereitschaft,
Kurzetig al protagoniste des Gesprach Zusterben. Jedes Mal, wenn je m'en spricht, klart waren wir grunant isubrettan, ast du zwei Möglichkeiten, Zusuren, zu verstehen, oder Zusuren, zu antworten. Die meisten entscheiden sich für letzter. Das ist die Ursache jedes menschlichen Konflikt. Lehrt mich die Technik des reflektierenden Zuren. Wenn je m'en spricht, ist den en sich Aufgabe, sen inner Welt zu verstehen si nicht mit denen zu vergleichen, si nicht zu beurteilen, si nicht zu reparieren. Nur zu verstehen. Wir übten Stundenlang. Erzählt Geschichten aus seinem Leben und ich müsste dem Drang widerstehen, si mi menan et jenan erfaringen zu verknüpfen, ratschlag zu geben oder zu interbrechen. Nur Ren. Wenn ich glaubt, toi verstanden zu haben, paraphrasiert ich mi menan et jenan worten, und korrigiert mich, bis ich nicht nur die Botschaft, sondern die Emotion da erfasst. Wort sind wieder sichtbar Teienesberg, sagt Die war zwischen menschlich Kommunikation fin de im sichtbaren Ozean der Oberfläche Gefühl, Angst, unausgesprochene Bedürfnis. Sprach von Mitgefühl all der Feige, dem Leiden andran Usuren, on vor dem Beagent zu fliehen, das ihn auslöst. Wenn je m'en lede und du versust, schnell zu lösen, tust du nicht furiachen. Sondern veille du Saint-Leid nicht ertragen kannst. Dies Wort trafen mich. Wie oft hat ich zu einer Josa, mag dir ken sorgen oder so schlimm ist nicht, si zu trösten, sondern menen en gst vor ihrer Traurigkeit zu beruhigen. Kapitel 4, die Rückkehr zum Larm. Ich kehrt nach aus zurück verwandelt, oder so dachtig. Ich setzt alle je lernt enthusiastisch Doch das Alltagsleben ist kein Retreat. Das Kauder wirklichen Welt stellt gd le auf die Probe. Mein erste Test kam im Büro. Waren eine Sitzung der Unternehmensführung kritisiert in College mein Projekt scharf. Mein Instinkt war, mich zu verteidigen, zurück zu klagen. Statt dessen admet ich tief in und die emotional Regulation, die ich geübt hat. Hilf mir, den Perspektiv zu verstehen, sagt ich und sayachem direkt in die Augen. Nicht sarkastisch, sondern mi esteneugier. Zum ersten Mal seit Jahren hört ich en Kritik, und verteidigen Schild. Und ich entdeckt, dass in mehreren Punkten recht hat. Mein Projekt hat schwachen, da ich, je fangeant in meine eigenen Vision, nicht bemerkt hat. Die Konfliktlösen erfordert keine Argumentation, sondern gens settig verstand nie. Men kolgen bemerktant die veranderen. Die Meeting wurden produktive, weil ich offert, si zu dominieren. Indem ich wirklich zurt, entstanden les gens, da ich allein nicht finden hat. Zu war schwierige. Anna war skeptisch. Das alt zwei waschen, sagt sie. Und sie hat grain zu fällen. Ich hat schon früh versust, mich zu ändern. Aber ich blieb dran. Jeden Abend übt ich empathisch zu mi meine Familie. Ich legte das an die Weg, schaltet den Fernseher aus und schankt ihnen waren des Abendessen men voll bewusst Aufmerksamkeit. Die ersten Wochen waren unangenehm. Ich entdeckt, wie viel ich verpasst hat. Men tochte erzählt von ihren Freundinnen und ich kannt ihr Namen nicht. Mein Sohn erklärt mir sein Lieblingsvideospiel und ich hat keine Ahnung, worum es ging. Ich war jarlan körperlich anwesend, aber emotional abwesend gewesen. Kapitel 5, die Crise der Praxis. 3 Monats kam. Die Vertof. Anas mute erhielt die Diagnose Krebs. Wochenlang brach men froh in einem Schmerz zusammen, den ich nicht lindern konnte, in en GST, da ich nicht mi Logik vertreben konnte. Mein früher ich hat nach les Ingens gesucht, besser Arzt, Alternativtherapien, optimistisch Statistiken. Alle, nicht mir im Schmerz sitzen zu müssen. Aber ich erinnert mich an Takashi Wort, manchmal ist das größte Geschenk den Stige Gegenwart neben dem Leiden andran. Also hielt ich sie einfach nur. Wenn sie weint, sagt ich nicht, alle wird gut ich war einfach da, admet mir, bestätigt jede Emotion, ich weiß, dass du angst hast. Ich auch. Mitfühlend zu ihren Bieteken en Faschen antworten.
Et biete begletum in der ainsi chere. Und anas purt das. Dank, das du nicht versus tast, es u repariran, sagt si en aban. Ich brocht nur, das du dabist. Dies Chris bragt un aer als en jar parterapi. Den andlich verstan ich, das lib nicht bedete, je m'enden vorsen en schwierigen emotionant ureten. Lib bedete, pras u sein, ou aran ersi durschlept. In diese Zeit entdeckt ich auch die Kraft des therapeutischen Uran au Seralb mene Familie. Freund, die mich kom kanten, beganan, mir tief d'un uvertroen. Nicht, weil ich klusch d'un sagt, sondern weil ich en sichran rom schuf, in dem si verletzlich 50 ou urtei. Ich würde in gefas für die Geschichten André. Und in diesem Prozess würde men egen Geschichte lechte, ou enige central. Kapitel 6, das Ingesagteren. Takashi hat mich gewarnt, die war Meisterschaft beste darin, das Uren, was nicht lot gesauert. Edoert jar, bis ich das wirklich verstan. Non-verbal communication ist ehrliche Allwort. Un bekem posant, ausweichend Blick, widersprüchlich Körpersprache all das vera waretan, die der Mind verschwe. Ich lernt zu bemerken, wenn men tochte sagt mir gees gut, aber ihr schultern en gespannt waren. Wenn ana sagt ist egal, aber ihr stim lechte brak. Wenn mein Sohn jiav sagt, aber den Blick mie. Social warnemun forder mer algeur. Si forder volstandig beobachtung, gescharft intuition und die de mususu geben, das du nicht weißt, was je m'en wirklich fühlt, bis du mich stem interesse nachfragst. Ich fürten fach praxis in mene familiein, emotional tschekienes on agenda gd woch setzt ich mich jedem enselna und fragt, wie dir wirklich? Und dann wartet ich. On si drangeant. On die si fulen. On ir antworten bewerten. Die ersten versus waren beholfen. Men Kinder d'achtan, essaye ein Trick, et toi eros finden und si bestrafen. Aber mider seit erkantan si men aufrichtige. Das der Rom sich war. Und si öffneten sich. Mein Sohn gestan, das in der Schul je mob wurd, aber en gestat, esus agent, weil mane stark samusant. Men tochte erzalt, das ich simi iren noten user intedruk setzt. Anas prach übertrom, die si bui insre era begrabenat. Gd offenbarin wurd erst möglich, weil ich den Rom nicht lange mi menem larm fühlt. Kapitel 7, der Meister erschien erne. Zwei Jahre nach meinem ersten Retreat kehrt ich zurück, Takashi zu besuchen. Ich wollte Yachem von meinem Fortschritt erzählen, davon, wo ich mein Beziehungen durch aktiv zuren und Achtsamkeit verändert hat. Anfing mich mit denselben Gelassen la Chaîne. Berettet tisu, und diesmal bemerkt ich etwa, hört mir anders zu als jeder ander Mensch. Nicht nur mit den Ohren, sondern mit seinem ganzen Wesen. Ich fühlt mich vollständig gesehen, urteisfrei verstanden. Al ich menan l'engen bericht bindeat, wartet ich auf sen Anerkennung. Stad dessen fragt und hast du dir selbst zu jure? Die Frage verwirrt mich. Wie meinst du das? Du hast gelehrt, andrans usuren. Jetzt müsst du selbst mit Gefühl lernen, dene egen in renstim mit derselben Freundlichkeit zu begegnen, die du andrangibst. Erklärt, das wir von die Kunst des Uran Ossen entwickeln, aber innerlich großam Kritike bleiben. Das war mental Jesin des bedete, die gleichen Fähigkeiten nach zurichten, die wir nach Ossen anwenden. Lehrt mich die Praxis des inneren Uran, mich jeden Morgen in geführt Meditation zu setzen und menan Körper, Meiners, menan Gestes suffragant. Was brochst du? Was fühlst du? Welch waret möcht du nicht zu geben? Und dann zuren on zu ansiran, on zu urteilen, on positiv antworten zu erzwingen. Traurigkeit, frustration, mudike, Freud aller durftoftochant, was ich durch mein constant Aktivitas schwegen gebrachtat. Du kannst andran nicht geben, was du dir selbst nicht gibst, sagt Takashi. Authentische Kommunikation beginnt mir ehrlich je bei dir selbst. Kapitel 8, die Kunst, Oranzu le ben.
Funfjar nach Genem nach Mittag, an dem men tochte sagt, du hörst mir nisu, le beige velig anders. Ich hab Joler, das tief zuren en revolutionar andlum inene culture der standigen a blancum ist. Das echt menschlich verbindung und vol präsens un möglich ist. Das emotional wohlbefinden ene family, en internemen, ene Gesellschaft d'avant aban, wie viel ihrer Mitglieder sich Rom des Uran schaffen können. Men Arbeit hat sich geändert. Et trainier ich Führungskraft in Kommunikationsfähigkeiten und emotionale intelligent. Doch mein Fokus ist einzigartig, ich lehre sie nicht, besser zu reden, sondern mi Absicht zu schweigen und mi elige Neugier zu suchen. Ich habe erlebt, wie reflektieren suchen et enrete, die Kurs vor der Schädung standen. Wie Empathie toxisch Teams in Kooperative Gemeinschaften verwandelt. Wie das Enfach das Infurgemanden elande 5 an altosan Ratschlag. Men tochte ist jetzt Dresden. Neulich sagt sie, Papa, dank, das du mir immesurst. Si ant nicht, wie viel dies Wort peu de temps. Si peu de temps, das ich den Kreislauf durchbrochen habe. Das si die emotional tobe, die ich gerbt hat, nicht weiterverer bekommt. Takashi starb letzt Jahr. Beui sene berdigun erzalten dutzend manchen Geschichten darüber, wie ihr Leben veranderat. Doch ken Geschichte erwan tetoi beson des tiefsinnig, das Gesaat. Allerzalten, wie si fulen lies, velig jeur, velig jesean, velig wertvol. Das ist saint vermacht ni in mir. Dir kent ni, das die kunst des Uran ken technik ist, sondern en form der Liebe. Das ich jedem manchen, dem ich men vol aufmerksamkeit schank, sage, den Existenz alt. Den Geschichte ist elig. Du bist nicht allein. In eine Welt, die ständig schreit, ist Uren subversiv. Et peu de te, den Stim verdirom et schafft un seln der inren ruinose anen des larmes. Et eriner un zan un serge minsam menschlichke. Und ich habe toi paradox entdeckt, je wenige ich rede, desto mer ren mir die manchanzu. Je wenige ich den rom mimenem et goful, desto tiefe werden men beziungen. Je stiller ich auserlich werd, desto clare ich men egen inerstim. Mester Takashi atrecht, zuren ist nicht passiv. Ist die aktivst, bewusstest, liebvolstandlung, die wir ambieten können. Ist die brück, die isoliert selen verbinde. Ist das gegen mittel gegen die ensamkeit unserer Und alle beginnt miene en fashion wall, die wir andertmal am Tag treffen, wenn je m'enspricht ich wirklich zu oder wartig nur auf meinen Satz. Die Antwort auf dies Frage bestimmt die Qualität unseres entend le banc. Epilog. Ich schreibe dies Geschichte nicht allgemein, der die kunst gemesterat, sondern alle wie gelernande. Nokime ertap ich mich dabei, antworten zu planen, waren anders sprechen. Nokime gref ich manchmal zu mandi, wenn ich pras sollt. Der Interchie ist, jetzt merkische. Und jedes Mal, wenn ich men a blancung bemerk, ker ich enfach zurück. Ich hat me bewusst, veranker mich im gegenwärtigen Moment und schankerne das wertvollst geschenk, das ich besitz, men vol aufmerksamkeit. Den Amen gilt, zuren ist lieben. Und lieben ist das enzig, was wirklich zalt. Das nächste Mal, wenn dir je et toi erzalt, versus folgend. Bring den geste velig zuru. Vergis den antwort. Si dies person, alwer si die enzig auf der Welt. Nicht nur ihr Wort, sondern ihr Herz. Und beobacht, wie sich der Rom zwischen euch toi eligem fühlt. Dies toi ist die menschlich verbindung in ihrer insten Form. Dies toi ist das, onach wir alverzuefeld suchen. Dies toi war die ganz Zeit hier und wartet in der Stil.